So Leute, Baller Casino hier wieder am Start, Pocophorus, der Casino Club, ich hatte ein paar Freispiele, dann hatte ich so 10 Euro gewonnen, und hab die nochmal eingesetzt, bei Pocophorus, und jetzt wollen wir mal gucken, ob da auch was kommt, die drei Bücher, jawoll, jetzt schauen wir mal, ob wir Glück haben, Leute. Leider nur kleiner Einsatz, 10 Cent, aber gut, achso, jetzt muss ich irgendwas aussuchen, hier, oder was, hm, nehmen wir die goldene Mitte, 8, 8 Freespins, oder was, oder wie, Junge, was macht er, alter, der heftige, der treftige Ding, oh Gott, naja, wollen wir mal sehen, ob was kommt, wäre jetzt so schön, nichts, oh Gott, das wackelt, das Ding, passieren, jawoll, weiter, komm, zweimal Statue, zack, 50 Cent, naja, der geht noch besser, aber das ist jetzt kaputt, ne, doch nicht, die sieg alle, oh Mann, naja, gut, 4 Euro, geht schon, wie haben wir denn noch diese Spins, auf 5 von 8, so 6, hm, ist der Traum schon wieder zu Ende, Baller Casino schon wieder vorbei, letzter Dreh, hm, es hat nicht sollen sein, naja, besser als nichts, hm, was soll man sagen, man hat einfach kein Glück mehr,